Cocktails mit Wein sind nicht alltäglich, aber manche sind richtig gut. Und Rum mit Ananassaft und Weißwein, das klingt doch spannend, oder? Wir machen jetzt den Silver Pineapple. Hallo und willkommen bei den kultivierten Tresenwesen. Schön, dass ihr da seid. Ich bin Florian. Und letztens bin ich hier nach Cocktails mit Wein gefragt worden und außer einem New York Sour mit Rotweinfloat ist mir da spontan nicht viel eingefallen. Bei der anschließenden Recherche bin ich aber auf den Silver Pineapple gestoßen und der klang wirklich interessant. Der Drink war 2014 der Siegerbeitrag eines von Havana Club veranstalteten internationalen Cocktailwettbewerbs und stammt vom Londoner Barkeeper Andy Loudon, heute Head Bartender im Tibbling Club in Singapur, damals noch in der Satan's Whiskers Bar in London. Ja, und viel mehr kann ich euch über die Entstehung des Silver Pineapples auch gar nicht erzählen. Also würde ich sagen, wir bereiten ihn jetzt zu. Wir brauchen Rum und weil es ein Havana Club Wettbewerb war, wurde auch der Havana Club 3 verwendet. Wir brauchen Ananassaft, den habe ich hier. Wir brauchen Limettensaft, Zuckersirup und wir brauchen einen Weißwein, in dem Fall einen Chardonnay. Produktempfehlungen wie immer im Beschreibungstext und jetzt hier oben verlinkt in unserem neuen Tresenwesen Homebar Amazon Shop. Ja, der Drink wird geshakt. Wir brauchen zunächst die Oberseite unseres Shakers und jetzt stelle ich fest, ich habe den Jigger vergessen. Den habe ich hier und wir beginnen mit unserem Limettensaft. Davon brauchen wir 1,5 Zentiliter. Dann geht es weiter mit unserem Chardonnay. Davon 2,5 Zentiliter. Und dazu kommt unser Ananassaft mit 3,5 Zentilitern. Vom Zuckersirup brauchen wir 1,5 Zentiliter. Und dann von unserem Havana Club Rum, dem dreijährigen, 3,5 Zentiliter. Jetzt schnappen wir uns die Unterseite des Shakers und geben da ordentlich Eis hinein. Wir geben die Flüssigkeiten oben drauf. Wir verschließen den Shaker, dass er hier eine gerade Kante hat, damit er nachher gut aufgeht. Und jetzt kriegt das Ganze 10 bis 15 Sekunden. Der Shaker ist schon kalt. Und der Ananassaft super aufgeschäumt. Genauso wollen wir das haben. Da geben wir schon mal den Hawthorn Strainer in den Shaker. Dann schnappen wir uns hier ein schönes Highball-Glas und ein bisschen, dass ihr was seht. Auch das füllen wir jetzt mit Eis. Und dann schnappen wir uns noch unseren Fine Strainer und seinen den Drink ab. Super schaumig. Richtig schön. Wir können für die richtige Fülllinie mal noch einen Eiswürfel dazugeben. So, und als Garnitur bekommt der Drink etwas frische Minze. Ja, und die zwei hier sehen doch ganz gut aus. Geben die so ein bisschen ineinander. Das ist so ein kleines Sträußchen. Ergibt, gucken wir mal von der Länge, dann mache ich hier ab, geben die in den Drink. Ja, und dann habe ich hier für euch den Silver Pineapple. Ja, tolle Optik, wie der jetzt so unten
her nach oben aufklart, oben die Schaumkrone drauf. Das hat man eigentlich immer, wenn man Ananassaft shaket. Ich darf jetzt für euch probieren. Wunderbar, frisch, sehr lecker, super interessanter Geschmack, tolles Mundgefühl durch die aufgeschäumte Ananas. Ich meine, dass Rum und Ananas eine gute Kombi sind, ist eh bekannt. Wir haben die Säure vom Limettensaft, aber eben auch diese spezielle Säure vom Chardonnay, auch seine Aromen. Das macht den Drink schon außergewöhnlich. Wird im Abgang jetzt ein bisschen trockener. Das ist diese Weintrockenheit. Das ist eine wirklich tolle Komposition. Also der Drink gefällt mir wirklich sehr gut. Top Sommerdrink. Wirklich Spitzensommerdrink mit ja, einer ungewöhnlichen Zutat im Weißwein. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Dann lasst gerne ein Like da. Wenn ihr den Kanal abonniert und die Glocke aktiviert, dann sehen wir uns zum nächsten Video wieder. Andere Weinvideos kann ich euch leider im Abspann noch nicht verlinken. Ich habe noch keinen anderen gemacht. Daher findet ihr da gleich die Schaumwein-Playlist. Ja, ist ja man auch irgendwie Wein. Ich sag für heute, danke fürs Zusehen. Ich freue mich aufs nächste Mal mit euch. Macht's gut, bis dann. Cheers.